Ich find, der fallt halt schon obber. Bei die annern Waffen fallt er halt net obber, der Schuss. Fliegt jetzt übers Wasser, gell? Ich glaub, ich war der Letzte, der rausgesprungen ist. Bleib net an die Felsen kleben. Soll ich gleich zum Eiswagen gehen? Schau mal, ob ich find. Wenn keiner finde, geh ich zum Eiswagen. Ich glaub, da kommt ja keiner. Ich geh zum Eiswagen. Zwei Kisten. Geil. Was ist mit dem Turm, wo du gesagt hast, der kann fertig gebaut werden, oder wie? Da kannst du ja jede Wand umbauen. Geh gleich noch in den, wo du jetzt bist. Nee, der schaut noch mit Zone, Junge. Anders da weiter, oder wie? Mhm. Geh noch gleich in die Ruinen, dann können wir gleich loslegen, wenn du fertig bist. Da sind noch Kisten, gell? Das ist einfach ein geiler Loot da hinten. Ja. Zwei große Medipacks, also zwei überstehen wir. Geil, lieber blaue. Blau Sturmgewehr. Drei Burst. Und nur mehr Medipack. Groß. Wo hupfen die Reifen? Oh fuck, was ist da? Eine goldene Pistole auch noch. Leck mich doch am Arsch. Bist du nicht klar mit dem Loot oder was? Goldene Pistole auch noch. Das ist crazy, oder? Total. 200 Energy. Achso, jetzt hast du nur gucken. Okay, ich glaub, ich bin fertig da. Stimmt, hab jetzt wieder die Moonkisten liegen lassen. Wo auch immer die ist. Wo ist denn die scheiß Moonkiste? Es ist ja nicht immer eine da. Das ist genauso zufällig wie Kisten. Ich will quasi durch den komplett Wailing Woods durch hier. Warte mal, ich muss schnell. Ich hab noch einen Slurpee. Du bist komplett voll mit Slurpees, geil. Mhm. Ja, bin anders da gut ausgestattet eigentlich. Ich hab nur drei Bursts hab ich. Drei normale Bursts. Ach so, normale. Ja, scheiße, jetzt hab ich keine Schrotflinten, das hab ich jetzt alles liegen lassen. Echt, oder? Ja, jetzt hauen wir die schnell weg da in Wailing Woods. Magst, nein, die Gräne magst du nicht, diese Piep, Piep, Piep. Nein. Kann dir da höchstens mei goldene Pistolen geben. Nein. Magst nicht. Schauen wir mal, ob da alle da haben. Ja, ich glaub, da haben sie ziemlich gewisst. Ja. Echt? Oder siehst du? Ja, da haben sie aufgebaut. Was ist denn da hin? Kann schon sein, hä? Nein, ich glaub nicht. Nein, laufen wir weiter. Ah, jetzt? Ja, schon. Laufen wir weiter. Da ist noch Kisten, die haben sie nicht mitgenommen, die Deppen. Ah, jetzt hab ich auch Applaus. Aber, Aber? Ja, mit Visier. Ist mit Visier. Okay. Die haben die Kisten nicht mitgenommen, wie dumm sind denn die? Da muss man nur aufpassen bei dem mit dem Visier, dass man nicht drüber schießt, wenn die. Ja. Muss man immer eher ein wenig drunter halten. Was is da? Granaten. Hast du Verbände? Ich hab zwei große Medipacks. Granaten nemm ich mit. Okay, nimmst das du mit? Ich hab jetzt a groß Medipack, aber das kannst du nimmer nehmen. Kann maximal zwei nehmen. Und hoffentlich hinten dann reinschauen schnell, hä? Das können wir machen. Ah, das werden die schon mitgenommen haben. Ganz gegangen. Ah, das is eh schon Zone. Kein Stress. Da war noch keiner drin, weiß. Da noch was haben wir noch. Ah, nur Holz. Wart, da hinten in dem Stromding is auch meistens noch was drin, aber da war letztes Mal ein Slurpee drin. Die Zeit haben wir, oder? Wart, da waren die Lastwagen noch. Wobei, die Zone is schon on the way natürlich. Ja, ja. Ja, Mun. A grüne Schrotflinte, die magst du nicht, und a grüne Pistole magst du auch nicht. Ja. Und ich nemm se auch nicht mit. Jetzt sag mal, wo sind sie? Im Container-Ding auch keiner. Nein, ich hab keinen gesehen. Das gibt's ja nicht. Ja, die können da unten auch irgendwo in die Container sein, weil wenn da keiner drin war, dann looten die das natürlich noch. Ah, da is einer, bei S 120 an dem Lagerstand oben an dem Berg. Jetzt geht er oben Richtung S. Jetzt is er weg, jetzt is er in den Wald runtergelaufen. Ja, da wo du oben zielst. Genau, da is er runtergelaufen. Seh ihn, ja, den erwisch ich aber nimmer. Der is schon im Wald rein. Dann gehen wir mal da oben. Die Zone kommt auf uns zu, ja, müsst mer. Wobei die Zeit, da liegt noch was. Ah, nochmal ein Medipack, groß. Ja, müsst mer, aber kannst du nimmer nehmen. Jetzt kann ich noch nimmer. Ja, ich hab schon drei. Drei kannst du nehmen, Medipacks. Müsst mer rechts, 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 Zone. Also einer aufgebaut. Ja, Mann. Oben da. Da is noch einer. 67 abgezogen. Jawohl. Ja. Vor uns war einer. Pass auf, nicht, dass uns der gehört hat, oder? Let's go. Medipack. Hinter ist gar. Okay. Das ist nicht mehr blau. Das ist ein blaue. Aber wie? Schuss haben wir nicht, also nimm dir das blaue. Fuck. Was denn? 294 Schuss hab ich. Weil darfst mal geben, ich hab bloß 73. Hast du Schlürfis? Nein, oh, ich muss mir das Medipack reinhauen. Wow. Nein, obwohl. Ficken Gott, Schlürfis haben wir nicht. Hast du auch keine, oder? Mittlere Patronen. Aber mir ist schon wieder so weit. Mittlere, ja. Obwohl, 206 hast du schon noch. 160. Na, lauft mal da rum, oder? Scheiße gebaut. Scheiße gebaut, ja. Ja, so. Lauf, Forrest. Ah, schad, dass mir keine Schlürfis mehr haben. Dann hat man wieder eins, ja. Ja, das ist jetzt echt blöd. Hast du eine goldene Börse, oder wie? Lilane. Ja. Also, müssen wir da halt wieder was frei voll. Ja, ich soll mir ein wenig mal direkt in die Zone laufen. Müssen wir eigentlich nicht. Diesmal hauen wir's aus, Rudi. Diesmal wird's ein Sieg. Gehen wir jetzt einfach durch. Dusty Depot durch. Naja, Zeit haben wir für die Zuschauer so, hey. Dann gehen wir einfach straight durch. Gehen wir durchs Mittlere durch. Ja. Oh, die Paletten liegen noch da. Ich hab ohne Ende Material, hey. Echt, oder? Alle haben's gebaut, aber es interessiert uns nicht. Wie viel hast du Material? 270, 265, 120. Dann kann ma Feuer aufteilen, gell? Gehn ma links vom Berg, oder? Mhm. Eine Zone haben wir jetzt im Gnack. Ja, können wir grad außer. Ah, können wir schon außer. Ich hab nur zwei Medipicks. Wenn wir halt nicht verzettelt werden, zwangsweise. Ah, ist gut, da ein wenig aufgehn ist gut, ja. Oh, da vorne ist einer im Haus drin, SW. Echt, oder? Ist reingekupft, über die Paletten auf, über seinen Weg auf. So, da? Ja, okay. Ah, jetzt ist er beim Baum, bei W läuft der andere, siehst, jetzt hupft er. Ja, gut, der ist weit weg. Der interessiert uns nicht. Und der zweite auch. Aber im Haus ist, glaub ich, auch noch einer drin. Der macht halt mir ein wenig Sorgen. Jetzt darf man zu. Ja, wir halten mal's im Blick da, also. Das liegt, müssen wir nicht, dass sie uns ins Kreuz schießen, hey. Ja, da liegt noch was, gar noch was drin. Scheiße, das Löffel liegt da drin, oder? Ja. Hat er den jetzt genommen? Ja. Oder vorne kommt von so jetzt auch. Ist jetzt der noch drin oder nicht? Scheinbar nicht. Gut, da ist einer. Ich hab ihn im Visier. Zwei. Das ist noch gar nicht. Oben down. Alle zwei. Scheiße, jetzt müssen wir da vierer. Den Loot können wir uns nicht holen, Rudi. Komm da her. Nachladen, aufladen, Energy, wie schaut's aus? Da vorne ein Auer. 80 hast du. Ja, die kämpfen sehen uns aber nicht. Warte mal noch mal kurz. Hallo, bleib. Ja, ich hau mir jetzt noch ein Medipack. Brauchst du auch eins? Nein, ich hab drei. Ich hau mir auch eins rein. Das ist wurscht. So, groß, ja, die müssen wir nehmen. Wenn wir tot haben, ist es spät. Das war ein guter Spruch, den wir haben. Wenn wir keine Schlüffel auch nicht haben. Fix, ich hab den null getroffen. Aber gut, dafür hat der Rudi getroffen. Also, schauen wir da vier. Jetzt kämpfen sie. Zone schaut super aus, jetzt müssen wir Zeit. Lass dir Zeit. Da sollen wir gleich am Berg raufgehen. Dann haben wir in der Zone. Jetzt warten wir halt, wer da gewinnt, und wenn die anderen gewinnen hinten und holen sie einen Loot, dann schießen wir sie zusammen. Ganz einfach. Dann gehen wir auf den Berg da links von uns auf, oder wie? Ja, nochmal zurück ein wenig und dann auf, oder? Jetzt bauen sie die runter. Nein, die laufen jetzt da vier. Bauen sie runter. Ah, nein, das ist ein anderer Berg. Schau hinten. Oh, da ist einer oben. Hast du geschossen? Da ist einer oben, Alter. Da einer oben. Die schießen aber auch nicht auf uns. Ja, über uns am Berg. Die schauen mal hinter uns, aber nachts ist keiner mehr da. Nein, aber der ist oben am Berg. Der schießt auch auf die da unten. Bei 255 oder rechts von uns oben? Direkt über uns war der. Oh, da läuft einer. Achtung, bei SW. Ja, da laufen sie die ganze Zeit. Der Typ da oben schießt. Jetzt bauen sie sich auf, ey. Bauen sie auf, ey. Schon wieder. Das Problem ist, jetzt können wir nicht auf den linken Berg aufbauen, oder wie? Ja, außer wir gehen mal von hinten und überrascht man. Gehen wir nochmal zurück, durch Zone durch. Nein, ich glaub, da müssen wir nicht durch die Zone, oder? Doch, da müssen wir durch die Zone durch. Oder wenn wir uns jetzt da aufbauen? Wo haben die jetzt? Sehen uns die jetzt? Die werden jetzt da irgendwo sitzen, oder? Oder wir gehen mal links auf den Berg. Gehen wir halt links auf den Berg. Das hab ich mir auch gedacht. Das hätte ich mir gedacht. Aber sieht uns der dann rechts am Berg um? Ich weiß nicht, gehen wir einfach. Komm. Müssen wir uns entscheiden, gell? Echt nicht. Die noch auch oben sind. Das glaub ich fast. Schleichmodus. Da ist keiner. Mein Gott, ich bin so dumm. Was ist jetzt? Da kannst du raufgehen. Bist denn du? Bin hier oben am Berg schon. Du bist auch vergangen. Ja, da kann man raufgehen, hinten neben der Zone. Ja, ja. Ich sitz im Busch herin. Ja, ziemlich offen da. Ist jetzt da rechts einer oben gewesen? Ich hab keinen gesehen. Ins Häusl. Ach so. Ja. Langsam, wie schaut's aus? Zone haben wir ja herin, das passt. Ja, ja. Im Häusl ist noch was herin, aber. Wart, jetzt kann ich da umschauen. Ja. Da schau ich jetzt mal um, wart. Scheiße, jetzt muss ich suchen, aber ich kann jetzt nicht. Ja, das kannst du vergessen, Alter. Ja, ist ja klar, ich hab drei Bier gesoffen, also, ich denk. Ist jetzt da keiner hinten auf dem Berg, ja? Schau ich da mal runter, vorsichtig. Ja. Ah, da oben hat noch. Da oben bei uns Sechsers. Scheiße, mir haben keine Schilde. Ein Schuss mit dem Sniper und weg haben wir. Fuck, jetzt haben wir nimmer in der Zone, Mist. Ums Arschlecken nimmer. Ja, müssen wir wieder. Ja, unser Berg ums Arschlecken nimmer. Oh, da unten liegt Loot ohne Ende. Der Sniper nicht auf uns. Aber oben nehmen wir nicht, aber müssen wir jetzt ficken. Ja, warte mal. Oder, warte mal. Wo ist denn da der nächste Berg? Ich muss ein wenig Vieri bauen. Da müssen wir hin. Oh, die oben, die werden angegriffen, Sechsers. Siehst du den fetten Turm, weißt, da müssen wir rauf. Grad umbauen, ha? Ja, der fette Turm, da haben wir drin, Alter. Bei S210. Da haben wir drin, freilich. Das ist ein bauter Turm. Ja, aber was machen wir jetzt? Ich tät sagen, wir gehen da vieri und bauen uns da vorne runter. Ja, haben wir nicht in der Zone, oder haben wir unten? Ein bissel runter, ein bissel vieri baut einfach. Ich tät da grad was umbauen. Na, wart, wir können in den Vorsprung runtergehen, komm. Das ist ein kleiner Vorsprung. Haben wir da noch drin? Ja, freilich. Haben wir auf alle Fälle drin. Aber jetzt pass auf, da oben. Haben wir auch Scheiße da. Ja, grad jetzt einmal zwischenzeitlich. Schau du links, ich schau rechts, ob nicht doch noch irgendwo einer anschwirrt. Jetzt kommt der Loot Drop. Aber ich glaub, da oben. Gefällt mir überhaupt nicht die Position. Und wenn wir doch da raufgehen, wo die oben waren. Vor uns? Ja, da links rauf. Irgendwie. Zum Turm? Nein, da direkt vor uns auf Westen, auf den Berg rauf. Ja, dann bauen wir uns jetzt um. Nein, nicht umbauen, Alter. Wenn wir umbauen, dann sieht uns jeder. Hast jetzt du gebaut, oder was? Gehen wir runter, ja. Ja. Ah, mir hat's was abgezogen. Scheiße, aber nicht viel. Nehmen wir uns den Loot noch. Ja, Slurfies. Nur Slurfies noch. Wo haben Slurfies? Ah, da ist einer. Warte, ich hau mir schnell einen. Du hast das Scar weggeworfen. Ah, die nehmen wir wieder. Ich wirf dir den Slurfie hin. Da liegt das Scar, Alter. Da liegt das Scar. Da, schau hier, da liegt eine. Ja, du hast jetzt zwei Scar. Nein, ich hab eine. Da liegt eine. Ein blauer Schneeballwerfer, der auch da liegen. Ja, ist auch nicht schlecht. Warte, nehmen wir mal. Also gehen wir. Gehen wir jetzt einfach da rauf, wo die waren. Nein, nur mehr Loot. Scheiße. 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 Nimmst du? Nein. Warum nicht? Ah, warte, da ist noch ein Medipack. Nimmst du das mit? Das große. Kannst du das noch nehmen? Da hab ich zwei Scars. Zwei Scars? Braucht kein Mensch. Ich hab einen Schuss im Schneeball. Hast du den genommen? Was? Den Schneeballwerfer. Ja, aber da hab ich bloß einen Schuss. Scheiße, ja, ich noch mehr vielleicht. Ja, kannst du mir einen Schuss geben oder du gibst mir einen zweiten. Da, wart, absetzen, da verlieren wir's dann. Ja, warte, ich stell mich dahinter hin. Was ist das? Passt, 11. Jetzt die Frage, gehen wir da rauf oder bleiben wir da? Wir haben in der Zone. Aufgehen, oder? Da bleiben wir stehen. Da links ist einer. Beim Baum. Wie viel haben sie eigentlich noch? Da ist ein guter Platz. Ja, die kämpfen, die kämpfen, die kämpfen. Nicht schießen, oder wie? Nein, noch nicht. Da links, S. Die zwei, gell? Nicht schießen, sagst du. Beim Baum. Ja. Sehen uns nicht. Oder schießen. Der ist down. Einer ist down. Ist hier. Und der andere? Sehr gut geschossen. Der ist hinterm Baum. Ja, der ist Schneeball, Schneeball, hinterm Baum hier, ha? Aber dann hängen uns alle, dann sehen uns alle, mag ich ungern. Sechs haben wir da. Jetzt geht er um. Aus ist er, haben. Down. Jawohl. Haben wir down. So, jetzt Hans noch lang, noch lang, noch lang. Ja. Super Position, Mess. Wir haben im Rücken, jetzt können sie nur von oben kommen. Ja, von oben, das befürchte ich. Hau die Wand vor dir weg, vielleicht. Weil, ja, kommt jetzt auf die Zone drauf an. Jetzt darf ich gehen. Nein, ich kann. Ja, die schießen. Aber nicht auf uns. Aber können ja nicht. Aber wir müssen vielleicht da rauf. Ja, schauen wir mal auf die Zone. 30 Sekunden haben wir noch. Ah, die fix. Was denn, sagst du in Dosen oder was? Ja, ich bin schon halb wach. Wieder schießen die auf uns? Nein, oder? Nein, im Norden, aber die sehen uns nicht, oder? Nein, die sehen uns nicht, aber die kann man. Jetzt warten wir, jetzt haben sie noch vier. Jetzt haben noch zwei da, Alter. Jetzt müssen wir jetzt schauen, wie die nächste Zone ist. Jeder kriegt noch einen. 8 Sekunden. Wir müssen mal treffen. Schneeballwerfer nicht vergessen. Wie viel Schuss hast du? Hast du genug Schuss? 172. Geil, beide haben wir das Glas. Wir haben in der Zone. Zack, wir haben wir drin. Wir warten da. Ja, aber die werden da oben runterkommen. Ja. Und dann können sie nicht. Sollen wir extra Dach bauen? Nein, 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 null. Ich weiß nicht, aber wenn sie runterkommen, dann müssen wir mit der Shotgun gegen sie schießen. Ich hab keine Shotgun. Ja, dann musst du so uffieschießen. Schau nur da uffi, weil da hinten werden kommen sie auch, oder? Könnten auch von rechts kommen. Jetzt müssen sie runter, weil sie Zonendruck haben. Meinst du? Ja, nur wir haben in der Zone, oder? Ja, die werden auch in der Zone sein da oben. Ja. Jetzt wird's dann drauf ankommen. Oh, ich seh's, die bauen da. Die bauen da neben uns. Scheiße. Hätte die Base bauen. Scheiße. Jetzt kannst du schnell Schneeball werfen. So einen Schneeball werfen. Der rollt runter zu uns wieder. Ja, eben. Schießt uns selber kaputt. Die, wenn uns sehen. Ja, wenn wir sehen, schießen, oder? Hilft eh nicht. Hilft eh nicht. Dann hau ich einen Schneeball uff, wenn's ist. Der wird schon einfallen. Ja, aber dass wir uns nicht selber erwischen mit dem scheiß Schneeball, hey. Ja, aber wir, oh, jetzt seh ich's. Ich hab ihn gesehen. Freilich ist das gut. Ich hab ihn gesehen, Alter. Wenn uns sehen, dann ist der Teufel los. Gut, wenn sie oben haben, dann schießt man zusammen, fallen sie runter. 10 Sekunden haben sie noch. Jetzt warten wir mal. Ich glaub, dass wir müssen Zonenglück haben. Wenn uns sehen, dann ist der Teufel los. Jetzt haben sie ein Fenster. Dann schau auf den Schneeball. Was meinst denn du, Mess? Jetzt wart schnell, Zone. Ich weiß es auch nicht. Jetzt bauen sie sich viere. Bauen sie sich viere. Fuck, mit Eisen bauen sie. Ja, warte, schießen wir. Wir haben ja gar keine Deckung. Warte mal, ich baue mal schnell Deckung. Nein, null. Warte, tu gar nichts. Nicht? Die haben noch nicht viere gegangen, glaub ich. Die gehen erst in Zone. Ich schieß jetzt dann zusammen. Dann schießt man hinten zusammen, wenn's viere laufen, oder? Ja, die haben noch nicht viere. Oh, leck, jetzt haben wir auch nicht mehr in der Zone. Aber die auch nicht. Jetzt laufen sie viere vielleicht. Jetzt ist er bei mir. Komm, da runter. Ah, ein Schneeballwerfer. Da oben ist er. Yes! Jawohl. Sauber, Rudi, Alter! Alter! Beat, beat, beat! So schaut's aus! So gewinnt man das Match! Alter! Ich hab schon wieder nicht mehr schießen können irgendwie. Das war nicht krass.